Was? Ist das wahr? Hast du wirklich keine glücklichste Erinnerung? Na und wenn? Wie kannst du ohne glücklichste Erinnerung überleben? Du weinst dich sicher nachts in den Schlaf. Und du heulst Tag und Nacht rum. Vor Freude, Thaddeus, vor Freude. Schön für dich, ich brauch aber keine glücklichen Erinnerungen. Also schwing dich wieder an deinen fettigen Grill und lass mich in Ruhe. Tag, einen Krabbenburger zum Mitnehmen, bitte. Gut, ich werde auf ihren Kollegen warten. Ich zähle mein Geld, das schönste auf der Welt. Es kommt zu mir von überall und es macht mir die Taschen prall. Was? Drei Dollar weniger Gewinn im letzten Monat? Ich muss hier wohl mal ganz andere Seiten aufziehen. Was soll das zur Donnerwelle? Was? Ich höre nur Wechselgeld. Was soll der Blödsinn? Atme in deiner Freizeit. Ich bezahle dich nicht fürs Atmen. Bezahlung kann man das kaum nennen. Fet- AHAHAHAHAHAHA UUUUUUUUUUUUUU